Grüß di zurück in Fallout 4. Wir haben da ein bissel ein kleines Massaker hinterlassen. Ganz, ganz minimal, gell? Das ist so minimalistisch, wie minimalistisch es nur sein könnte. Wir hätten zwar jetzt im Vault 88 dieses Drummens hier, aber, warte mal, wo war denn der? Der war ein bissel nördlicher von Quincy. Den werden wir uns jetzt schnell schnappen. Bevor wir das aber machen, zeig ich dir jetzt gleich was. Wir werden, und das war über kurz oder lang abzusehen, Macht voll Witze. Was? Ich mach keine Witze. Au. Aggressor-Drohne, Scheiße. Carol Peabody. Ah, das sind die. Weiß ich schon. Ada, I need you. Ich schlage vor, wir nehmen so viel mit, wie wir tragen können. Ja, ja. Um den kümmere ich mich. Pass ja auf, Mädel. Ja. Ich hasse. Auch ich. Bin mir Grünigen vom Mechan. Okay, der is da vorn irgendwo. Der hat a bissel a zu gewaltiges Tempo drauf, ha? Schau mal. Langsam is er net. Wart amal. Hey! Ja, Ma'am. Hier, bitte. Ich hoffe, das hilft Ihnen weiter. Wow. Hey. Ich helfe gerne weiter, wenn ich kann. Ja, wie kann ich helfen? Persönlichkeit deaktivieren, Selbstzerstörung, was? Du hast eine Selbstzerstörungsfunktion? Nein, das geht nicht. Ich bin mir ziemlich sicher, dass mein Schöpfer größere Ziele für mich hatte als einen Schrotthaufen. Okay. Also gibt's jetzt mal keinen Roboter. Das ist natürlich sehr fein. Ja, den Schas will ich jetzt net mitnehmen. Gut. Aber dass ma sie nimmer fragen kann, ob's noch einen Roboter gibt. Hey. Ja. Ada? Darf ich Ihnen helfen, Ma'am? Wegschicken, vergiss es. Das war's. In Ordnung. Okay, dann gibt's keinen Roboter mehr. Auch gut. Eine repetitive Aufgabe weniger. Ist doch auch was Schönes. Zuerst einmal müssen wir wieder zurück in eine von unseren Siedlungen. Da sollen wir was machen. Ah, warte mal. Ah! Wo ist diese komische Siedlung da? Gehen wir mal in Arlen sei Zeig zurück. Sei Zeig zurück. Zeig zurück. Ja, so irgendwie. Bleib stehen! Toll. Der war gut, gell? Wir hätten so viele Nebenmissionen. Karte. Nochmal zum Slog. Aber jetzt bitte nix fladern. Naja, ja, Fladerant, der Alte. Es ist gut, dass niemand weiß, dass ich Fladeranten heiß. Ah, ja. Gefangen in einer ewigen Schleife des Neuladens und des Ladebildschirms verhangen, verhingen. Wo ist denn der Arlen? Ah, der war da in dem kleinen Nebenhäusl. Das wär... Entschuldigung. Du bist wieder da. Konntest du die Teile finden? Ja, ich hab sie dabei. Wirklich? Gut. Dann lass mal sehen. Ja. Ja. Es ist alles da. Es ist wirklich alles da. Du hast dir deine Belohnung verdient. Hier, hier, wie ich es versprochen habe. Jetzt muss ich wieder zurück an die Arbeit. Sehr gut. Endlich. Jetzt schauen wir mal, ob der Mister Dingenskirchen da keinen Job für uns hat. Arbeiter. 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 Holly. Ich verkaufe Obst und Gemüse. Außerdem ein paar andere zusammengeschnorrte Vorräte. Sag Bescheid, wenn du handeln willst. Zusammengeschnorrt. Hat der keine Probleme mit Supermutanten? Schaut net noch aus. Es gibt andere Farmen im Commonwealth, aber niemand arbeitet härter als wir. Der Slog sieht vielleicht bescheiden aus, doch wir werden dich überraschen. Na gut, dann eben net. Ist da bei den Idioten schon wieder alles respawned? Weil dann krieg ich nämlich eh schon einen Greil. Sicher. Hui! Hat da Chance, ha? Idiot. Der war lieb, ja? Der Idiot. Was zum... Hä? Na, leckt's mich. Was wohl Witze? Das war der letzte von ihnen. Sehr brav, Ada. Aber jetzt wird's mal Zeit für einen neuen Begleiter, glaub ich. Siedlernotiz. Also, das müssen wir dann auch nochmal schauen, ob da alles passt. Siedlernotiz, wo ist denn der? Die ist irgendwo bei S, gell? Da. Oi. Halt dich lieber. Okay, Search for Tech in University Point. Na gut. Da waren wir zwar schon. Hey. Warte mal ganz kurz. Ich möcht jetzt was ausprobieren. Das gibt's ja net. Ah. Da sind's. Ui! Haltet die Köpfe unten, hat er gesagt. Ich hätt sollen näher zubi. Das ist jetzt aber ein schlechter Scherz, oder? Dann müssen wir da ein bissel anders vorgehen. Wissen Sie, wohin Sie sind? Das weiß ich leider nicht, Ada. Wir haben jetzt grad andere Probleme. Dir sag ich's. Verschwunden, aber nicht vergessen. Meine Schulter wurde schwer beschädigt. Wir könnten in Schwierigkeiten sein. Wenn's mir im Weg steht jetzt, Ada. Ziel wiederentdeckt. Da immer viel einfacher. Der Feind ist hier drüben. Keine Angst mehr. Wir werden siegen. Ja, mit dir auf alle Fälle, mit deinem Ehrgeiz. Schauen wir mal. Jetzt da. Ein Schuss in die Eier, das wird teuer. Wo ist die Kleine? Ah, hinter mir. Da ruckelt's schon wieder. Aber ich bin ja schon viel zu viel beladen. Ich bin ja im Prinzip aber auch selber schuld. Jetzt aber mal speichern. Netter Versuch, Arschloch. Gewaltprotokolle aktiviert. Ich stell mir nur grad die Frage, was wird da gleich in die Luft gehen? Was soll ich bei der Wildsau noch machen? Nett. Okay. Widerstand ist zwecklos. Na, sie gibt es. Du gehst mir echt auf den Sack. Dei ganze Familie geht mir auf den Arsch. Boah. Ada. Zeit, das zu Ende zu bringen. sagst das, Ada, weil mittlerweile geht's mir auf den Sack. Zack, brack, Beidel im Knack. Also, sagt man nicht. Au! Ich bin hinter dir, Ada. Richtig. So wie diese ganze Geschichte hier halt schon. Na ja, gut. Wir sind ja mittlerweile schon Level 2843. Wie schön. Genau, wir müssen da in den Waggon einer oder in den. Genau. Nehmen wir mit. Man weiß zwar nicht für was, aber pff, egal.